Heute geht es um folgendes Thema: Lohnt es sich wirklich, in Frankreich eine Initiativbewerbung zu senden? Also laut die Statistik der APEC, das ist die Arbeitsvermittlung für Fachkräfte und Akademiker in Frankreich, 8% der Stellen werden über Initiativbewerbung besetzt. Man muss nicht auch vergessen in Frankreich, dass es gibt einen versteckten Arbeitsmarkt. Das heißt, ein Drittel der Stellen werden über persönliche Beziehungen oder eventuell Initiativbewerbung besetzt. Es gibt Fehler, die man vermeiden sollte, wenn man Initiativbewerbung sendet. Also versuchen Sie, wenn möglich, keine Initiativbewerbung massenhaft zu senden. Ihre Bewerbung wird direkt im Papierkorb landen und wenn möglich nicht zu unpersönlich. Das heißt, man muss vorab Informationen rausholen aus der Firma. Also welche Informationen sollte man suchen, recherchieren, bevor man seine Initiativbewerbung sendet? Erstmal auf die Karriereseiten der Firma, wenn es einen gibt, die vakanten Stellen, die es zu besetzen gibt. Oder überhaupt, vielleicht gibt es einen Anstellungsstopp und es lohnt sich wirklich nicht, eine Initiativbewerbung zu senden. Also wenn es Stellen gibt, welche Qualifikationen werden gesucht? Also Bac plus 3, Bac plus 5, Elite Hochschulen, Ingenieurschulen, École de Commerce. Eventuell auch, welche Expansionsmärkte zielt die Firma Deutschland, die Schweiz, Österreich, also für ihre Deutschsprachkenntnisse, das könnte im Vorteil sein. Welche neue Produkte werden auch angeführt? Werden dafür spezielle Fachkräfte gesucht für diese Firma? Also das sind wirklich Informationen, die man vorab rausholen sollte. Wichtig, damit Ihre Initiativbewerbung nicht unpersönlich erscheint, welches Ansprechpartner. Also manchmal ist es schwer, einen Ansprechpartner bei großen Unternehmen, bei Unternehmensgruppen, Konzernen rauszufinden. Auch bei kleineren Firmen, bei mittelständigen Unternehmen, KMUs in Frankreich, unter 300 Mitarbeitern gibt es manchmal keinen Personalleiter. Also ich würde Ihnen empfehlen, über Berufsnetzwerk wie zum Beispiel LinkedIn, das wird auch benutzt in Frankreich, oder Viadeo, das entspricht Xing, auch Kontakt vorab zu nehmen mit einem Mitarbeiter der Firma, um zu wissen, wer Sie als Ansprechpartner schreiben sollte in Ihrem Anschreiben. Auch eine Frage, die man uns oft stellt: welcher Umfang sollte meine Initiativbewerbung haben in Frankreich? Also ganz anders als in Deutschland. Der Lebenslauf beträgt nur maximal 1 bis 2 Seiten für die Senioren. Und das Anschreiben sollte, wenn möglich, kurz sein. Also wir haben eine kleine Checkliste vorbereitet von verschiedenen Punkten, worauf man achten sollte. Also wirklich, welche Zielberufe, wofür bewerben Sie sich, welche Jobs. Sie können einfach Referenzen schreiben, weil in Frankreich sendet man kein Arbeitszeugnis. Wir haben nicht die Arbeitszeugnis, die es gibt in Deutschland. Das heißt, Referenzen von vorigen Vorgesetzten, Firmen in dem Anschreiben. Nehmen Sie Bezug zum Unternehmen, damit es persönlicher aussieht. Dann eine kurze Darstellung von Ihnen, Ihr Profil, Ihre Stärken, Ihre Soft Skills auch, mit 2, 3 Beispielen. Und dann nicht vergessen, Ihre Kündigungsfrist, nächster Antrittstermin. Sie brauchen nicht zu unterschreiben wie in Deutschland. Also damit sollten Sie fertig sein mit der Initiativbewerbung in Frankreich.